Er war so feinsinnig und begabt. Zum Beispiel das. Der Sommer ist vorbei. Als wäre er nie gewesen. Meine Sonnenstelle ist noch warm. Aber das ist zu wenig. Alles, was ich erfüllen konnte, hat sich wie ein fünfhingeriges Blatt auf meine dürstende Hand gelacht. Aber das ist zu wenig. Das war nie etwas Vergebens. Weder Gutes noch Böses. Alles hat hell gebrannt. Aber das ist zu wenig. Das Regen räumte Steine fort. Er schützte und pflegte mich. Ich hatte zweifellos Glück. Aber das ist zu wenig. Die Blätter wurden nicht versenkt. Die Zweige nicht geboren. Der Tag ist klar gewaschen wie Glas. Aber das ist zu wenig. Das ist gut, nicht wahr? Das ist gut. Das ist gut, nicht wahr? Untertitelung des ZDF, 2020